herzlich willkommen zu einer Partie, die normalerweise sehr viel Spannung bringen müsste. Das liegt ganz einfach an der Tabellensituation, denn beide Clubs sind leistungsmäßig ganz dicht beieinander, Sebastian. Völlig richtig, Tom. Und heute geht's eventuell schon darum, wer sich dann etwas absetzen kann, vielleicht so ein bisschen oben ranrückt. Und beide Mannschaften wissen natürlich auch, was für eine Bedeutung diese Partie hat und wollen unbedingt drei Punkte einfahren. Ah, schöner Pass, das macht Spaß. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Dann müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Ja, ich weiß gar nicht, warum der Spieler hier meckert. Das war eine ganz klare gelbe Karte und die gibt's auch. Boah, nach dieser dummen gelben Karte muss er sich für den Rest des Spiels aber zurückhalten. Und der Torwart hat einfach ein gutes Stellungsspiel. Der Ball ist im Netz. Ja, das ist Weltklasse-Fußball. Was für ein Tor. Da haben sie keine Sekunde Zeit verschenkt. Gegenangriff, schnell und entschlossen durchgezogen. Souverän gemacht. Ja, da hat er gut aufgepasst. Achtung, jetzt brennt's. So, an die Latte. Aber der Ball ist noch heiß. Er klärt die Situation mit diesem Kopfball. Schöner Ball, weit in die Spitze. Ja, und dieser Abwehrspieler lässt überhaupt nichts anbrennen. Und das war gut gespielt. Ja, Passspiel gehört zu seinen Stärken. Achtung, Tor! Ja, schauen Sie doch mal, wie er den Ball trifft. Das ist das Tor des Spiels, das Tor des Monats. Ach, vielleicht sogar das Tor des Jahres. Also wenn das so weitergeht, dann entwickelt sich das zu einem sehr einseitigen Spiel. Unglaublich, was der für eine Übersicht hat. Und dann dieser Ball. Und daraus könnte was werden. Der Schuss war eigentlich nicht schlecht, aber trotzdem geht er deutlich am Tor vorbei. Netter Versuch, seine Mannschaft näher ranzubringen. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Ja, so ist das, wenn man den Gegner früh angreift, dann kommt man selbst wieder schnell in Ballbesitz. Das war nicht einfach, auf die Distanz genau den eigenen Mann anzuvisieren. Völlig frei kann er sich da bewegen. Schön weitergeleitet. Ja, klasse, direkt umgesetzt, das Pass. Er trifft den Pfosten, aber Achtung! Tor, ich werd verrückt! Was für ein Tor, was für ein tolles Tor. Ja, das sah schon klasse aus. So schnell macht ihm das keiner nach. Ja, schönes Zuspiel jetzt. Ja, der Abwehrspieler hat sich den Ball wieder erobert. Ein anderer Torhüter hätte den Ball vielleicht nur abtropfen lassen. Er nicht. Tolle Parade. Ja, der Mann kann hohe Bälle schlagen. An die Latte. Foul, ganz eindeutig. Und auf Foul folgt Freistoß. die Verteidigung unaufmerksam. So, den Platz hat sie. Ab, Junge! Immerhin, sie haben einen Eckball herausgeholt. Er findet den freien Mann. Gut nach vorne geköpft. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. Oh, das könnte abseits gewesen sein. Müssen wir uns noch mal anschauen. Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. So, das ist schon sehr souverän, wie der Verteidiger mit derlei Situationen umgeht. Jetzt hätten sie die Möglichkeit zum schnellen Konter und schon wieder der Ballverlust. Ja, und hinten darfst du keine Fehler machen. Lieber einfach mal weg mit dem Ball. 2:1 der Pausenstand. Aber die Messe ist noch nicht gelesen. Eine Hälfte ist ja noch zu spielen. Ja, man muss festhalten, wenn man natürlich so viele Chancen zulässt, darf man sich ja fast nicht wundern, wenn man viele, viele Gegentore bekommt. Bis jetzt war das nicht der Fall. Schauen wir mal, was im zweiten Durchgang passiert. Wir sind gespannt darauf, was die zweite Halbzeit bringen wird. So, wir sind bereit zur zweiten Halbzeit. Schiedsrichter auch. Die Spieler sind alle da. Auf geht's. Und mit solch langen Bällen kann man auch mal eine ganze Abwehr aushebeln. Ein Weltklasse-Pass. Und irgendwie bringt der Verteidiger da noch einen Fuß. Ganz klare Entscheidung. Es muss Freistoß geben nach dieser Aktion. Und das sieht gefährlich aus. Ja, die Abwehr steht klasse, souverän. Klasse Kopfball. Tja, schaut noch mal kurz zum Schiedsrichterassistenten raus, aber es war wohl abseits. Also die Schiedsrichterassistenten haben's auch nicht leicht. War das jetzt abseits oder nicht? Ja, das war ein schöner Ball und der geht weit nach vorne. Hat er mit dem Kopf geklärt. Ganz souverän. Ja, das ist ja nicht zu fassen. Alle drei Unparteiischen scheinen dieses brutale Foul nicht gesehen zu haben. Also Freistoß gibt's auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob's darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Nicht schlecht, aber er müsste halt den Ball aufs Tor ziehen. Ein schöner Pass in den freien Raum, genau auf den Mitspieler. So, bis hierhin und nicht weiter, sagt der Abwehrspieler. Oh, da wird der Trainer sauer sein. So, und jetzt nach dem Ball hat er die Möglichkeit. Im letzten Augenblick. Was für eine Freude, was für ein Tor. Da hält es natürlich keinen mehr auf dem Sitzen. Was für ein Tor. Ja, und der Ausgleichstreffer kam genau zum richtigen Zeitpunkt, denn jetzt ist alles wieder offen. Wir sehen natürlich da eine Reihe von Spielern neben der Seitenlinie warm. Da wird man jetzt wohl gleich mindestens einen auswechseln. Aber der Abwehrspieler steht auch goldrichtig. Ja, und dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. Ja, das war mal eine Gefahr. Jetzt ist es keine mehr. Der Ball ist geklärt. Ja, das zeichnet einen guten Abwehrspieler aus. Macht die Partie schnell. Und den hat er super rausgeholt. Und das war clever gepasst. Ah, der kommt da zu spät in den Zweikampf. Schlechtes Timing. Es gibt Freistoß. Vielversprechende Position. Jetzt müssen sie nur noch was draus machen. Ja, und jetzt muss er neue Impulse setzen, der Trainer. Und womit macht man das? Mit einer Auswechslung, bringt einen frischen Spieler auf den Platz. Und wenn er den Ball etwas besser gedrückt hätte, wäre er drin gewesen. Ja, die Einstellung stimmt und jetzt wollen sie auch den Führungstreffer. Klasse Zuspiel. Ja, das Kopfballspiel, das ist halt eine große Stärke von ihm. So, jetzt eine gute Flanke und dann wird's ganz eng für die hinten drin. Also wenn die Flanke so dicht vors Tor kommt, dann ist das überhaupt kein Problem für den Torhüter. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Erste Auswechslung des Trainers in dieser Begegnung. Nach vorne geklärt. Na, erstmal raus das Ding hinten. In diesem Fall mit dem Kopf. Der Ball ist im Toraus. Logische Folge, Abstoß. Und jetzt wechselt der Trainer gleich doppelt aus. Ich kann von hier oben sehen, dass sich doch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und da fällt der Schluss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornimmt. Was für eine Übersicht. Ja, und jetzt lassen sie die Abwehrspieler hier ganz alt aussehen. Die laufen zwar, aber, oh, Latte! Die hat gerettet. Mann, das war eine gute Gelegenheit. Ja, ein Tor brauchen sie noch und das wär's dann wohl. Dann wäre der Sieg perfekt. Ja, und von der Abwehr, da kann so mancher Trainer nur träumen. Und ich sehe gerade, hier müssen noch 4 Minuten nachgespielt werden. Gute Aktion. Ja, und gerade im Spielfeldzentrum, da stehen sie kompakt, da sind sie gut drauf im Moment. Gut gemacht. Und dieses Spiel endet hier am Ende Remis. So, Sebastian Hellmann hat hier Gut analysiert und kommentiert und danken uns beide. Wir, das ist auch Tom Beyer, für Ihre Aufmerksamkeit daheim.